einer arschichtig und immer haben sie ihn debleckt, hast noch keine Frau gekriegt und noch keine Frau. Und eines Tages sagt er: „Jetzt hab ich geheiratet.“ „Was, jetzt hast du geheiratet?“ „Ja.“ „Und?“ „Ja, jetzt bin ich verheiratet. Ah, das ist aber schön.“ „Na, so schön ist es nicht, weil die Frau ist ja so kreislig, dass alles spät ist.“ „Ah, das ist aber schlecht.“ „Na, so schlecht ist es nicht, weil die Frau ist reich.“ „Ah, das ist aber schön. Aber so schön ist es auch wieder nicht, weil die Frau ist ja so geizig.“ „Ja, das ist aber schlecht. Aber so schlecht ist es auch wieder nicht, weil die Frau hat ein großes Haus.“ „Ja, das ist aber schön. Aber so schön ist es auch wieder nicht, weil das Haus ist abbrennt.“ „Ja, das ist aber schlecht.“ „Na, so schlecht ist es nicht, weil die war drin in dem Haus.“